Na Junge, man sieht dich gar nicht. Der Hund ist weg. Oh Mann. Ist das nicht entspannt? Einfach mal nichts tun. Ne, geht einfach mal raus. Macht einfach ein Feuer. Ich weiß auch nicht. Keine Ahnung. Es lohnt sich. Es lohnt sich, einfach ein Feuer zu machen. Vor allem, also ja, wer auch immer ein Feuer am Tag macht. Feuer in der Nacht, ganz wichtig. Es hilft beim Denken. Vor allem, wenn man allein ist. Aber nicht nur das, sondern wenn man zusammensitzt, kann man sich auch irgendwie besser austauschen. Das Feuer ist einfach... Ich kann es nicht beschreiben. Aber es hilft beim Denken auf jeden Fall. Also das ist schon was. Jetzt bin ich irgendwie mit der Kamera ein bisschen nach oben. Upsala. Na gut. Ne. Ein kleiner Vorschlag. Und na dann, wenn du dazu kommst, dann auf jeden Fall mach ein Lagerfeuer. Ist nicht schwierig, wenn du nicht weißt wie, keine Ahnung. Irgendwie wirst du es schon anbekommen, nutze halt kein Benzin, mach halt einen Kreis aus Steinen, dann passt das schon. Top. Und nicht ins trockene Gebiet.